Jo, es ist Winterszeit, aber die Baustelle schreit. Rob Käppchens Baustelle, wie üblich, eine Arbeite, drei Sehen zu. Ja, und so steht man sich auf der Baustelle mit gegenseitigen Wege und so kann man auch etwas schaffen. Und hinter dem Haus kennt Rob Käppchen ein Swirl mit einer halben Bier. Auch der Bayern Baumeister ist frohe Dinge, er winkt mir zu, wenn er sieht, hurra, da geht etwas weiter. Mir steht kein Weg. Ja, aber der Nachbar ist schon wieder so weit und er hat sein Baugerät weg, nach dem er halben Dreck versunken ist. Und wie ich sehe, Rob Käppchen ist schon wieder froher Dinge und so rollt er auf seinem Monster daher. Und ich werde ihm jetzt folgen und aufladen. Aber bis ich dort war, war Rob Käppchen in der Garage verschwunden, die ich in der Baugrub hatte einen Kasten Bier verstanden. Und so hab's getauscht gegen Schwarzkäppchen. Schwarzkäppchen, Graukäppchen und Rotkäppchen. Jo, und so packen wir uns dann mal in dem Geburtstag. um now watch Large Shout Untertitelung des ZDF für funk, 2017